Gut, wenn jetzt das Feuer schon ein bisschen brennt und ihr ein bisschen nachlegen wollt, ein bisschen noch größer machen, ein bisschen bam, dann nicht einfach alles oben drauf schmeißen, sondern vielleicht nochmal mit einem kleineren Stück unten rein, direkt in die Glut. Direkt die Glut nochmal richtig anheizen, richtig bumm. Und dann geht es nochmal richtig ab. Wer will, kann da nochmal reinpusten. Dann brennt das auch schnell wieder an und du hast wieder schnell ein schönes Feuerchen. Das da unten verbrennt natürlich ziemlich schnell und deswegen ist es auch geschickt, dann nochmal oben was nachzulegen. Oben größere Holzstücke, wieder so versetzt, dass wieder gut Luft hinkommt. Und genau, dann wieder abwarten, dass es schön durchzieht und schön ausschaut. Genau, haut sich Neige. Ciao, ciao. A few moments later. Läuft.